Dir fällt es schwer, dich beim Lernen zu konzentrieren? Dann musst du unbedingt Brown Noise ausprobieren. Wir sind lebenslang Lernen. Folge unserem Kanal für alles rund ums Studium. Brown Noise ist ein tiefes, gleichmäßiges Rauschen, das störende Hintergrundgeräusche minimieren kann und dir dabei hilft, eine fokussierte Lernatmosphäre zu schaffen. Aus diesem Grund ist es unter Studierenden immer beliebter. Es kann aber nicht nur das. Es ist auch dafür bekannt, das Wohlbefinden zu verbessern und kann den Schlaf fördern, was auch die kognitiven Funktionen unterstützt. Brown Noise kann dich vor allem bei intensiven Lernsessions oder beim Arbeiten an komplexen Aufgaben unterstützen.